So, jetzt sagst du mal, herzlich willkommen zu unserem Kanal. Herzlich willkommen zu deinem Kanal. Das zweite Mal Hauptbahnhof. Wir waren eine Woche in der Nähe von Berlin im Urlaub und möchten euch auf unsere Reise mitnehmen, zu verlassenen Orten und vergessenen Seelen, von leerstehenden Fabriken bis hin zu voll eingerichteten Häusern. Wir haben einiges gesehen und versucht das Beste mit der Kamera festzuhalten. Lasst euch überraschen und seht selbst, was wir alles entdeckt haben. Hallo, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Wir sind bei dem Haus der Pferdesattlerin. Hier sieht man ja auch noch schön den Pferdestall. Noch mit dem Heu. Liegt auch noch ein bisschen die Pferdeköttel rum. Aber wir gucken mal, ob wir in das Haus reinkommen von hier. Ob das geht. Auch ein großes Grundstück. Auch schon lang verlassen. Die Scheiben schon eingeschmissen. Vollgesprüht. Aber vielleicht gibt es ja noch das ein oder andere Relikt, was man hier findet. Ich würde sagen, wir gucken mal zum Haus. Wir schauen mal, ob wir da reinkommen. Oh ja, da kommen wir rein. Oh, Dorne. Wir gucken mal. Hier ist die Tür offen. Alles voller Müll. Ganz viele Schuhe. Noch die zwei Ledersessel. Ein Kamin. Na gut, ich würde sagen, das lässt darauf schließen und auch, dass hier eine sehr alte Frau gewohnt hat. Also sowas habe ich noch gar nicht gesehen, diesen Aufsatz. Das ist mir völlig neu. Hier liegt sogar noch der BH am Boden, die Bürsten, Handtücher, Waschutensilien auch. Ja, guck mal hier. Ach, du Heimatland. Ach, das wird bestimmt mal das coole Lager gewesen sein. Da auch wieder diese Schuhe. Glitzerschuhe. Das Bügelbrett.
Brett, hier ist noch alles da. Auch da hinten die Schuhe. Hier ist alles voll mit Schuhen. Dann noch der Crosstrainer. Und sogar eine Sauna. Der alte Partykeller. Das sind noch die Bilder. Der alte Fernseher. Vollkommen eingedroschen, das Ding. Ganz alte VHS-Kassetten. Ja, auch alles. Alles mit Pferden. Mal gucken. Noch was. Noch der gute Cappuccino. Was haben wir hier? Englisch for you. Noch eingeschweißt. Der Erfolgsserie Grundkurs nach dem Berlitz-System. Ja, wir haben dann früher die Reitfreunde vielleicht ihre Partys gefeiert. Dann auch noch lauter Bücher. Noch ein Gäste-WC, steht sogar noch die Handseife da. Wurden dann da die Gäste empfangen. Dann konnte man da schön rüber in den Partykeller. Dann haben sie da ihre Partys gefeiert. Wenn man dann hier wieder rausgegangen ist, konnte man da noch sich schön in der Sauna gemütlich machen. Unglaublich. Frau hat gerade gesagt, dass hier wohl die Dame an Lungenembolie gelitten hat. Das würde natürlich auch erklären. Das da und die Krücken. Aber sie hatte wohl ein Faible für Schuhe. Vor allem auch so für hochhackige. Hier ist alles voll. Hier hinten gibt es noch einen Raum. Hier hängt der ganze Kleiderschrank. Noch voll mit den alten Klamotten. Da hat jemand schönen Aufgang hier. Noch ein alter Rock. Eine alte Bluse. Auch alles voll mit Hemden. Die ganzen Klamotten, alles aus den Schränken rausgerissen und rausgeräumt. Und da war das große Bett. Auch hier. Alles voll. Hier wurde alles zurückgelassen. Also ich glaube, die ist verstorben. Hier wird es keinen gegeben haben, der sich irgendwie drum gekümmert hat.
Deswegen liegt hier auch noch alles. Auch hier noch eine Sonnenbank. So, wir gehen mal weiter gucken. Hier liegt der ganze Boden voll mit Müll. Da waren wir schon überall, die Räume haben wir alles gesehen. Gehen wir mal in die Küche. Von wann ist der Kalender? Von 2000. Das Weizenmehl lebt schon. Hier wurde alles zurückgelassen. Hier liegt sogar noch das Essen auf dem Teller. Noch die Gewürze. Die Schubladen sind noch voll mit Besteck. Hier steht alles voll. Auch hier wieder massig Unterlagen. Kühlschrank. Alles noch da. Dieser Topf. Also ich möchte ihn nicht öffnen. Das muss ich ehrlich gestehen. Hier ist sogar noch Linsen. Da gehen wir nachher hin. Gucken wir mal hier hin. Hier laufen noch Stromzähler. Sieht man das? Die leuchten noch. Auch hier wieder alles zugemüllt. War wohl die Speise. Wenn man dann seine Sachen gelagert hat, die man nicht gebraucht hat. Hier haben wir noch einen Kalender von 6/2015. So, und jetzt kommen wir in das riesengroße Wohnzimmer. Schaut euch mal dieses riesen Wohnzimmer an. Auch hier wieder alles voll. Auch lauter Pferdebücher. Der ganze Boden voll mit Klamotten, Unterlagen, Bilder. Hochzeitsbild. Hier hat jemand die Nägel verteilt am Boden. Wurde wieder ordentlich Rambazamba gemacht hier in der Bude. Das Sofa. Noch eine Wohnwand. Auch noch alles voll mit Gläser. Unterlagen. Also wirklich alles zurückgelassen. Komplett. Hier hat sich keiner mehr drum gekümmert. Hier liegen alle Unterlagen, die ganzen Ordner. Da gibt es noch einen Kontoauszug vom 8.4.2015. Da war auf jeden Fall noch Geld auf dem Konto vorhanden. Aber, oh, wir haben noch eine Treppe nach oben. Ich würde sagen, dann schauen wir doch mal noch hoch. Hier wieder so eine ganz alte Kommode. Unterlagen. Wieder ein Schlafzimmer. Und auch wieder sein alter Kamin. Und auch wieder alles voll. Alles einfach zurückgelassen. Aber das hier ist natürlich, das ist grandios. Grandios. Sieht man selten.
Auch hier. Und wieder alles mit Unterlagen zugemüllt. Hier sind die Leute hergekommen, haben das Zeug aus den Schränken gerissen. Alles am Boden verteilt. Ach, das ist immer... Und dann gab es hier auch niemanden, der sich noch irgendwie um irgendetwas geschert hat. Es wurde einfach zurückgelassen. Keiner ist mehr gekommen. Die Wertsachen, die hat man sich geholt. Hier hat sich definitiv mal ein Tier eingenistet. Hier liegen so viele Nussschalen. Walnussschalen ohne Ende. Sieht man das? Auch hier wieder großer Schrank. Alter, ganz alter Kühlschrank. Der ist ja noch geil. Das ist ein schmuckes Ding. Der wäre, wenn schön sauber wäre und ordentlich, ein schönes Ding. Überall diese Walnussschalen. Das ist ein Riesenhaus. Auch hier wieder der Kamin zerdroschen. Ein schöner alter großer Kleiderschrank. Und das da? Eine schöne Sitzgarnitur. Schön im Leder. Ja, hier hatten wir mal gefeiert. Ja, bestimmt die Jugend. Sind sie hergekommen, traute sein Glück allein. Die Jugend machen sich hier ihre Partys da. Liegen überall die Kippen am Boden. Auch hier wieder ein offener Kamin gewesen. Sehr schön. Das ist wirklich auch sehr, sehr schön. Der alte PC. Aber auch alles zerdroschen hier. Leider alles kaputt gemacht. Aber klar, das Haus steht Jahre leer. Dann kommt die Jugend. Vor denen bleibt es ja auch nicht unentdeckt. Leider. Und die kommen dann, nisten sich hier ein, machen hier ihre Partys. Saufen, randalieren, besprühen alles. Eigentlich immer schade. Weil da sich ja auch niemand mehr drum gekümmert hat. Hier ist niemand mehr hergekommen, den das noch irgendwie interessiert hat. Das ist eigentlich sehr schade. Wir gucken mal weiter. Was haben wir hier noch? Nochmal ein Badezimmer. Auch noch 2 Waschbecken und eine Badewanne. Ja, dann haben wir hier auch schon alles gesehen. Dann können wir... Gut so. Oh, hier oben zieht's wie Hechtsuppe. Ja auch. Alles voll mit Walnussschalen. Da. Unterlagen, Müll. Dieser riesen Dachboden. Da noch ein altes Bügeleisen. Das war schon ein großes Haus. Das war schon wirklich ein großes Haus. Einfach alles stehen und liegen gelassen.
Hier auch wieder. Lauter Klamotten. Alles noch da. Pferdesattel. Lauter Pferdeequipment. Hier ist alles voll davon. Hier auch wieder alles voll mit den Schalen. Auf dem Dachboden noch eine alte Anrichte. Auch noch Sachen drin, dahin stand noch eine Couch. Überall Klamotten, Pferdesachen, Schuhe. Schaut euch das mal an. Der ganze Raum. Oh, hier riecht es auch so. Noch so lauter Pferdeutensilien. Alles voll. Das Licht geht nicht. So, dann gehen wir wieder runter. Hier haben wir alles gesehen. Jetzt können wir noch in den Keller gehen. Und dann sind wir hier eigentlich durch. So, wir sind wieder am Erdgeschoss. Da war das Wohnzimmer. Hier ist so ein, weiß gar nicht, ein altes Klavier. Ich weiß gar nicht, was man damit so machen konnte. So. Noch ein Blick unter Wagen. Ist alles voll mit Spinnweben. Aber da ist nichts mehr. Wir können den Gang hier noch ein Stück weiter gehen. Und auch nichts mehr. Ach, schade. Schade. Der Keller ist leider nichts mehr. Dann gehen wir wieder raus. Wir können mal da noch gucken. Da ist einmal das Haus. Hier wird dann mal die Garage gewesen sein. Schon ein großes Anwesen. Das muss man schon mal so sagen. Da den Eingang, wo wir vorhin reingekommen sind. Nochmal mit dem Blick auf die Küche. Es ist schon Wahnsinn. Einfach alles da gelassen. Und es verrottet vor sich hin. Eigentlich schade. Wir haben euch alles gezeigt. Traurig, alles zurückgelassen. Ja. Hat sich keiner mehr drum gekümmert. Ich weiß nicht, ob es da Kinder gab. Die sind auf jeden Fall alle weg anscheinend. Die Frau, die hier gewohnt hat, und ihr Mann gestorben. Unterlagen alles noch da. Ja, alles voll. Alles voll. Mit Pferdezeug. Und Pferdezeuge. Deswegen auch das Haus der Pferdesattlerin. Nun gut,
das war's von uns. Wir machen weiter Richtung Ostsee. Und dann sehen wir uns bald wieder. Ciao. Ciao.